Madame abgelehnt, dass sie sich aus der Regierung zurückziehen will. Sie wird auch die Regierungsworte über die Decision informiert. Sie hat viel Satisfaktion und noch viel Frieden bei ihrer Arbeit als Logements- und am Kulturministerium. Sie hat auch nach Projekten, die sie an ihre Ressorts nach Gern umgesetzt hat. Mit Madame Nagel kommen wir zur Konklusion, dass der öffentliche Druck zu groß ist. Also ich will vom Ministerposten noch für ihre Partei will aufhören und dafür das entschieden noch gehoben. Ich respektiere die Decision von Madame Nagel. Also ihr merci für ihre Arbeit und noch den Ansatz an ihre Ressorts die letzten 2 Jahre. Sie hat ein Rutsch von Dossier 4 gebracht, sie hat Projekte an der Kultur zu Ende geführt, wo es jahrelang Stillstand gab. Durch das Mission steht auch eine neue Reorganisation innerhalb der Regierung um. Der Marc Hansen, der ist Staatssekretär am Logement am Enseignement supérieur in der Recherche, wird Minister im Logement und Ministre délégué für den Bereich Hochschule und Recherche, zusammen mit mir, den Minister für die Hochschule und Recherche. Der Kulturministerium werde ich selber als Premier überholen und den Komite-Direkteur, den Deputierten Guy Arendt, proposiert für als Staatssekretär an der Kultur mit mir zusammen zu schaffen. Der Propos als logisch einstimmig überholt geht. Das Logement ist und bleibt eine absolute Priorität für die Demokratische Partei und auch für unsere Regierung. Der Marc Hansen hat an der rechten Ende viel Arbeit, viel Einsatz und noch die nötige Energie gewiesen, die wir brauchen, an dem Bereich für Wohnungsnot zu bremsen und Opfer und Mut zu setzen. Es stehen wichtige Reformen und Zusammenarbeit mit allen Akteuren an der Marc Hansen ist wichtig, und sind überzeugt, dass die Person die Idee auch umsetzen kann. Man kann es auch am Bereich von Hochschule und Recherche Projekt als Staatssekretär angefangen, wo eben das wie wird machen, der Gruppe, wo auch die Ouverture von der Uni wird auch gut funktioniert wird und wird auch dann auch als Ministerdelegiert weiter schaffen. Der Kulturbereich ist für uns als Regierung ein enorm wichtiges. Das Ressort mit einer horizontaler Bedeutung und hat ein enormes Potenzial für das Land und auch für unsere Gesellschaft. Kulturpolitik als Politik für die Leute, für die Gesellschaft, für unsere Geschichte und am Anfang für das, was uns ausmacht. Mit auch Politik für den Standort Lützeburg, für unsere Kompetitivität, nämlich ein Land ohne Kultur ist nicht interessant und wir müssen dafür die Kultur und die Kulturschaffenden einstellen und noch stärken. Das ist mir als Premier wichtig, dass wir uns das zu Herzen nehmen und auch als vollen Ansatz auf viel Präsenzweise für all die Leute aus der Kultur zählen. Wir haben Guy Arendt gedauert, Staatssekretär, mit dem Ressort mit mir chargiert, den sich darüber kann konzentrieren und noch die Projekte wird weiterbringen, die müssen weiter ruhig gehen. Ich denke, da und das Archivegesetz, was den Amend um Instanzen wäre, ein wichtiger Text für die Memoir von uns alle Leuten. Das Musée National de la Résistance wollen wir jetzt zusammen mit der Stadt Esch ausbauen. Auch das ist ein Projekt, das wir am Gang sind, zu finalisieren. Es geht auch darum, eine Reform vom Denkmalschutz für uns zu treiben, wo schon ein gut 4 Arbeit an den Arbeitsgruppen gelegt wird, die auch noch nicht fertig ist. Das hieße für die Kultur sind an der Präparation. Am März gucken wir, wo wir stehen und wo wollen wir hin. Das Attentat von Paris und da ist alle Leute gewiesen, wie hoch wir als Kultur müssen handeln und dass nach lang keine Selbstverständlichkeit ist. Der Gedanke gilt am Handeln zu handeln, wenn wir in Zukunft über Kultur und über Kulturpolitik schwätzen. Keine Frage.